Mutter? Bitte steh auf. Ich bin nicht sicher, ob ich das kann, Littlefoot. Doch, du kannst. Steh auf. Mein lieber, süßer Littlefoot, erinnerst du dich noch an den Weg in das große Tal? Ich glaube schon. Aber warum soll ich mich daran erinnern? Du bleibst doch bei mir. Ich werde bei dir sein, auch wenn du mich nicht sehen kannst. Was meinst du damit, wenn ich dich nicht sehen kann? Ich kann dich immer sehen. Littlefoot, lass dich von deinem Herzen führen. Es flüstert, also hör gut hin. Mutter? Mutter! Du bist doch nicht verletzt. Das ist nicht fair. Sie hätte es besser wissen müssen. Das war Scharfzahn. Es ist alles ihre Schuld. Alles wessen Schuld? Mutters. Oh. Verstehe. Verstehe. Warum bin ich nur so weit von zu Hause weggelaufen? Oh, das ist nicht deine Schuld. Auch nicht Schuld deiner Mutter. Und jetzt... Hör dem alten Ruter mal gut zu. Ja. Es hat überhaupt niemand Schuld. Der große Kreislauf des Lebens hat begonnen. Aber du siehst, nicht alle von uns erreichen gemeinsam das Ziel. Was soll ich tun? Ich vermisse Mutter so sehr. Du wirst sie immer vermissen. Aber sie wird immer bei dir sein, solange du dich an das erinnerst, was sie dir beigebracht hat. In gewisser Weise werdet ihr nie getrennt sein, denn du wirst immer ein Teil von ihr bleiben. Mein Bauch tut weh. Na ja, auch das vergeht mit der Zeit, mein Kleiner. Denn alles braucht seine Zeit.